Ja, hallo zusammen, da ist der Cletus von Crown Crew. Wir haben hier ein kleines Weihnachtsspecial und haben hier einen Gast bei uns, und zwar ist das. Ja, hallo zusammen, ich bin der Quasti. Natürlich auch schöne Weihnachten von meiner Seite. Ja, voll, genau. Merry Christmas für alle. Und wir haben gedacht, so ein bisschen als Bonusvideo für die besinnliche Zeit erzählen wir euch mal, wie Crown Crew eigentlich so hat angefangen mit dem Call of Duty. Zwar ist das zwei gewesen, hä? Ja, voll. Das Eins haben wir ja eben nie gekauft oder Nein, gar voll nicht gespielt. Es hat es auch nicht gegeben auf der Xbox und Ja. Halt am Anfang beim 2 haben wir noch immer Splitscreen gespielt. Ja, voll. Miteinander schön auf die Bildschirme schauen. Ja, genau. Und dann zum Teil haben wir das sogar probiert, so ein bisschen 2 gegen 2 zu spielen, und haben so in der Mitte so ein Wängli aufgestellt oder ein Tuch oder so. Und ja, das waren eigentlich unsere ersten Multiplayer-Erfahrungen gewesen. Richtig lustig gewesen, abends auf einem Bildschirm schön mit dem Vorhang getrennt in der Mitte. Das waren noch Zeiten gewesen. Voll, wirklich, wirklich. Und ja, so haben wir eigentlich auch angefangen, aber alles halt total spasseshalber. Ja, voll. Nur Ja, voll. Kollegen untereinander. Gar nicht online gegangen. Ja, eh. Der Trappy war immer der Beste gewesen, damals. Dann schon. Ja, voll, das war heftig gewesen. Und dann, ja, keine Ahnung, du, Vossenack in Deutschland. Das war immer schon unsere Lieblingsmap gewesen im Call of 2. Das vierte optimal. Ja, voll, schön klein, ein bisschen Hügeli, ein paar Camperspots. Und ja, das ist jetzt abgefahren, nach so langer Zeit das wieder mal zu zocken. Ich meine, die Empfindlichkeit ist verdammt schräg, man kann nicht mal säckeln. Ja, voll. Musst du zuerst mal überlegen, nein, welche Waffen ist überhaupt gut gewesen. Ja, voll. Das Messer hat es auch noch gar nicht gegeben. Nein, die Empfindlichkeit ist richtig leid eingestellt gewesen und du müssen feststellen. Und trotzdem First Blood gemacht. Ja, voll, schön, schön. Da schnell müssen gehen auf sehr hoch setzen, hä? Quest Load noch. Natürlich gerade gesehen, auch machen, das muss sein. Und so das Zweite ist natürlich eh Witz. Ich meine, einerseits spielt es mehr ein bisschen auf diesem Bildschirm und andererseits muss man das schon treffen, wenn man schießt. Hä? Und irgendwie das Map kennt man gleich, aber gleich irgendwie halt vergessen, wie es aussieht. Ja, voll. Und dann kommt man doch in den Sinn, ich glaube, so einem Sniper hat es nur Spass gemacht. Ja, scheint's, hä? Quickscope noch. Scheiße, keine Perks, keine Killstreaks. Ja, voll. Das ist normal. Aber drei HGs, Ja, drei voll, HGs. Das ist schön. Ja, das hat was. Das sind nur richtig die schönen Anfänge gewesen. Und ja, ich meine, schlussendlich sieht man da auch schon gut, wie eben das Call of Duty seinen Anfang hat genommen. Mit vielen Elementen, die man dann auch in späteren Games halt auch wieder gesehen. Darum jetzt noch viel Spaß mit dem Live-Kommentar von Disney Call of Duties. Wir haben noch schnell das 3 und das 4 noch angeschaut. Und den Rest gibt es sonst im anderen Mal. Ja, voll. Und bis auf Weiteres, schöne Weihnachten, genießt die besinnliche Zeit. Nicht nur Call of zocken. Ja, voll, schön zusammen. Peace. Treyarch. Meine persönlichen Helden, dass sie das Black Ops gemacht haben. Also. Ja, das 5 1 ist verdammt verschissen. Ich meine, das 3 ist wirklich auch noch cool gewesen. Ja, voll, World at War, ja. Schon klein. Und dann ist das 4 gekommen und dann ist es verhangen nachher das Wobei im World at War hat es ja die Hunde das erste Mal gegeben. Ja, das stimmt. Es hat Flammenwerfer das erste Mal gegeben. Ja, aber es ist wirklich nicht so gut gewesen. Also, schau jetzt. Es ist verkracht gehabt, das hat schon flüssiger ist. Ja, voll. Wow. Mensch, spielen die Capture the Karten Flag. Mit gegeneinander. Ja, voll. Also, ich meine, wir müssen beide endlich eigentlich einander noch ficken und dann kannst du vielleicht einen zurückbringen, wenn du Glück hast. Gut, nein. Also ich habe keine Ahnung mehr. Chance ist, glaube ich, noch easy gewesen. Ist das das gewesen, wo dort in die Mitte die Brücke ist und unten durch kannst? Weißt du noch, das ist doch auch immer uns. Eventuell schon. Eventuell probieren wir das mal aus. Team Schanan. Ja. Achtung jetzt, hey. Ah, das sind noch Weihnachten. Ja, voll. Oh, Scheiten. Also, jetzt Autowahl beide, oder? Jetzt sind wir hoffentlich nicht beide im gleichen Team. Und jetzt Gibt ja wie im Battlefield auch verschiedene Klassen, ha? Das ist schwer ist es gewesen. Der hat da gehabt, oder was? Nein, wo du die Bouncing-Granate hast. Aha, ja, okay. Hey, nein, willst du mich verzichten? Hier kann keine Mine platziert werden. Wieso denn nicht? Was tust du da schon wieder an? Schnell die Empfindlichkeit ein bisschen. Ja, voll. Ah, jetzt kann man säckeln wenigstens, aber man muss drauf bleiben. Nur ganz kurz. Ich kenne ja eh, das ist das mit dem Hühnerstall. Ja, oh nein, das ist gross. Ja, voll. Ja, das ist richtig big. Ja. Sofort übernehmen. I remember. Hey, nein, was ich kann doch nicht sagen. Ah, Oh, wenn genau. du so ein bisschen Ja, drauf voll, bist nicht oder du. so. Speedy Gonzales. Also zeigt mir jetzt die Fahne an. Jetzt zeigt es mir doch gar nicht mehr an. Ja, Hey, voll. komm, da mal da hin, ist Ah, du bist. Was? X drücken zum Aufnehmen? Oh, leck du mir am Arsch. Nein, das kannst du nicht machen. Das kannst du nicht machen. Ja, ist das geil? Komm schon, du Fleck! Oh, du kannst los! Nicht mal loswerden, kannst du das Scheissding. Ah, mal, schau du. Was? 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 Ja, da Mörser oder so? Nein. Was? Artillerie nicht verfügbar. Nein. Was? Jetzt bin ich nicht dir die Leiter aufgesäckelt! Nein! Wieso kann ich den nicht geben? Nein, was? Jetzt 10 Sekunden warten. Verarsch mich doch nicht. Also gut. Nein, ist schon gut, ist schon gut. Nein, komm, wir werden Was, schnell ein jetzt bisschen macht die andere fertig, jetzt macht die Oh, schau fertig. jetzt, schau jetzt. Aber bei mir hat es immer noch so stimmungsvoll, denke ich. Einfach irgendwie die Das ist vor allem, es sind Waffenschuhe ja drin. verschiedene Flaggenpunkte und alles. Ja, wieso nicht? Komm, tu mal beenden. Da. Genau, du hast noch dürfen und Ja, Ding voll. können nehmen. Oh nein, mach dich fertig. Ja, Panzer. Also, wir nehmen jetzt einmal Ironclad. Hey, nein. Ja, aber der Panzer. Hey, nein, der Ironclad. Ach du heilige Scheiße. Hm? Ach du Ey, Gell? habe ich die Map schon mal Gell? gespielt? Frage ich mich jetzt auch gerade durch. Wo bin ich da? Also ich bin das da irgendwie aufgeschafft. Und auf dir geschnitzt worden. Ja, das ist schon irgendwie. Haha. Ja, die Reflex gesehen durchflitzen. Nein, ich dachte, da muss ich. Hey, nein, das ist ja das letzte Stück Scheiße. Das scheint aber wirklich verdammt klein zu sein. Hey nein! Die Waffe verzieht. Und ich habe hier verdammt geschlagen die ganze Zeit. Echt? Was reingeklopft? Sie sind schwer verletzt. Das sind einfach die zwei Seiten, die da sind, oder? Ja, voll, in dieser Schiffswerft. Ah, okay, jetzt haben wir die ganze Schulsachen. Schon. Mensch, jetzt ist es halt dem. Was, jetzt kriegst du selber? Warte, ich hab etwas gesagt. Das war nicht der Michel gewesen, der Holzmichel. Wo ist da der Holz? Ja, bist jetzt irgendwie oberst. draussen, Ich Mann. bin zuoberst oben. Schon? Mhm. Wo bist du? Nicht nur, ich sehe auf die Uhr Scheissdinger. Bist du da? Nein, wo bist du? Sag. Hey, nein. Bis wir lang da mal finden. Mhm. Also, letzter Versuch. Und dann sagen wir Call of 3. Schade, Sorry. wirklich nicht so. Nein, wir brauchen Ding. Die, die wir immer haben gezockt, die, die du sogar vorne drauf ist, glaubst du, ist doch das mit der Scheiße. Nein, das ist nicht der. Mit der Scheißbrücke in der Mitte. Ja. Das ist jetzt echt die nächste da. Burgland. Stalag und Wildwood. Wildwood kommt mir auch bekannt vor. Nein, aus den sogenannten Iron Clan vor. Ah ja, das kann sein. Nein, weißt du, sie sind die Dümmsten nicht einmal. Die Namen kannst du dir eh nie merken, dann tun sie nicht einmal ein Bild her. Ah, ja. Mal, die ist nicht so gross im Fall. Da ist einfach eigentlich eine grosse Scheisse. Ja, mal, oh ja, da habe ich immer den Nebel geliebt. Ah, Ich ja, sehe die genau. Wichser. Was, du siehst mich. Weißt du, und der gar nicht mal so weit weg ist, so genau auf dich Ja, zusächeln. Ah, schau du. Also, da muss ich mal meine Ausrüstung Wieso kann ich nicht nachladen mit X? Ich weiss nicht, das ist die, die nicht nachladen kann. Du musst jetzt mit zwei Schüssen eigentlich schiessen und dann tut sie den ganzen Streifen gerade reinheben. Aha. Ah, voll. Ich nein, von wo bin ich auf mich gekapselt und vor allem warum sehe ich es nicht auf dem Radar? Gell? Was er geht ablicken? Meine Huren schwuchteln. Nein, da wollte ich immer X drücken zum Einsteigen. Ja, voll, genau, ja, genau. Tag, nein, wieso? Da hat es auch keine Fahrzeuge, einfach ich müsste wieder zusammenbringen. Jetzt habe ich gedacht, wo ist das Huren Zelt? Huren Camper. Und jetzt bist du wirklich im Campingzelt. Ja, Da ein Ablick. da ist ein Zelt. Bist du in dem? Ich sehe wirklich nichts auf dem Ding. Nein, ja, du bist eigentlich gefunden. Woo! Du siehst meine Schüsse nämlich auch nicht. Hast du einen neuen Camper-Modus? Scheisse, Mann. Das ist eben richtiges Campen, wenn alle Ja, mitspielen. Ey, nein, da hat es noch einen kleinen Schatz. Schade, dass da keine Dörfer und so. Du Also. bist so ein Crap-Hit. Ah ja. Ah nein, du hast mich gesehen. Kackwurschi. Ey, nein, ich komme da nicht so. Ich weiss auch gar nicht, wie schnell dass die Knarre schießt ohne Ton. Ja, ich gar nicht wirklich. Darum haben wir es Ja, einfach reinheibeln. Also. Jetzt bin ich da wieder ein bisschen orientierungslos, aber ich gehe mal da in die Mitte, hä, du auch. Aha, Sehe ich schön. Da grad. Hey, ich drehe nicht. Ich drehe nicht. Nein! Weißt du, das sieht aus bei mir, wenn ich geradeaus rumlege. Ey, nein, sorry. Easy, easy. Also jetzt bewege ich mich doch ein bisschen langsamer vorwärts. Ey, nein, was bist du jetzt für ein Schokolade? Okay, du bist jetzt für ein Schokolade. Ich denke, das mal kann ich grad schön abfangen. Weißt du, nein, musst du Tage mit links schießen. Gau, gau, gau! Oh, ich habe keine Munition mehr. Ah. Weißt du, ich kann nicht einmal deine Waffe. Ah, jetzt habe ich wieder Munition. Ich kann nicht einmal deine Waffe aufnehmen. Hey, nein, immer in dieser Ausrüstung 6 wo das. Thompson. Also, ja, die ist nicht schlecht. Treffen wir uns wieder in der Mitte, hä? Ja, Ist ja. echt du. Oh, oben habe ich gesehen. Treffe dir mit. Aber es ist noch geil mit der Anzeige fürs Kochen. Ja, voll. Da kannst du genau schauen. Das hast du auch bei den Stilgranaten nicht können, oder? Echt? Okay. Das wäre nicht können. Was hast du da einen Schüsser? Mhm. Vorhin gehabt, ja. Ja, voll. Wo bist denn du One-Shoot-Penis? Hey, nein! Fick die Frechheit, das Game. Und die Killcam gibt's nämlich auch noch nicht.